Und wenn ich dich nerve, denn ich gehorche oder unverschämt bin, wenn du deinen Gürtel ziehst oder mit deiner Hand ausholst, vergiss niemals, auch wenn meine Tränen wieder trocknen und das geschwollene Auge heilt, der Bruch wieder zusammenwächst und die blauen Flecken verschwinden, ich bin beschämt und verletzt. Gebrochen und gekränkt, denn mein Herz blutet für immer.